So, was haben wir gehört? Wie so ganz helles Quietsche vom Auto, nur noch ein bisschen heller. Chill doch. Die Tür ist auf. Die Tür ist auf. Okay. Die ist so. Die sah so. Die war so scheiße. Fenster auf, okay. Nicht? Sag mal. Das ist echt gut. Oh ja, das ist Besuch. Ja. Okay, pst, weg vom Haus. Scheiße. Geht nicht. So zu, so zu. Geht nicht rein. Die ist zu. So, was haben wir gehört? Wie so ganz helles Quietsche vom Auto, nur noch ein bisschen heller. Jetzt ehrlich. Ja, geh mal und guck. Und du? Chef? Wie hat sich das ungefähr angehört? So, rechts wie so ein Auto macht mit den Bremsen und Im Krankenhaus? ja, nur. Oh, leck. Komm. Sau hell und sau leise. Was herrscht was? Ja. Nice. Die Leute wollen bestimmt wissen, was da unten drin ist. Das ist der Platz. Da vorne. Boah, Daniel.
schon gesagt? Ja, warte, da immer noch. Nice. Nice, die Tür ist auf. Was ist das? Oh, shit. Vorne läuft. Flash immer nur vorne, Digga, shit. Da geht's lang jetzt. Nee. Oh, ist ja kalt wieder. Ja. Das. Oh. Nee. Ist zu hoch. Ah, das ist hier. Runter gehen wir nicht. Pass auf. Psst, langsam. Oh ne. Oh, krass. Schwarze, lass mich mal das filmen. Ist das kalt?
passieren jetzt. Das kann alles Unstürze werden. Was ist da? Hier sind die Straßen. Egal. Ich gehe hier hin, ne? Kurz. Ach du heilige Scheiße. Der Ulrich kommt dafür geiler. Boah, man sieht nichts. Scheiße. Müssen wir durchlaufen. Also man sieht schon, aber... Alter, hier riecht's ekelhaft. Na was? Der ist wirklich schon tot. Kann ich schon. Du hast auch geguckt. Nee, die sind extra zugemacht. Warte. Ja, ja.